Psalm. Zeiten sind die Gewänder des Ewigen. Zeiten verhüllen mir, Gott, deinen Anblick. Wie wechselnde Gewänder dem Liebenden den Leib der Geliebten. Ob wasserfarbener Flor, nebelhaft gewebt, ob prunkender Purpur die Zeit. Du schimmerst aus ihr hervor, der ewig Gleiche in ewiger Wandlung. Gott, warum treibst du mit mir ein Spiel wie Weib mit dem Manne? Was wird dein Antlitz mir undurchdringlicher, rätselhafter in jeder neuen Gewandung? Was hast du mit Fellen dich behängt in dunkelnder Höhle? Wolltest du mich schrecken mit der Wildheit deiner bluttriefenden Hände? Meine Sinne fließen zu dir über, drängen sich in die Falten, atmen den Duft heidnischer Gewandung. Starr prunkst du im Dunkel der Kathedrale, hart in Brokat. Himmelbepuderter Lämmerwolken dein Haupt, gewölbte Blütenbüsche deine Hüften. Im Glied einer Kette, gleichend den Gliedern der Kette, wirkst du im Kleide der Arbeit. Du verwirrst, du bedrängst mich, Gott, im Spiel deiner Wandlung. Bist du Blutrausch? Arbeit, Entsetzen, Freude oder meine Sehnsucht? So lass mich dein Minnesänger sein. Lass mich träumen von dir unter dem Wechsel deiner Zeiten. Lass nie mich trauern, dass deine Nacktheit mir verschlossen. Meine Hymnen umbranden dich. Anbeten will ich dich, Unverstandener. Thank you.
Klage nicht. Klage nicht. Klage nicht, wenn dir ein Becher in Scherben bricht. Hast ja noch alle die andern. Und lass von der hölzernen Schale die Hand zum klirrenden Glase wandern. Ist der goldene Pokal dir nicht bauchig genug? So schmunzelt behaglich der irdene Krug. Verspritzt auch der Wein, schenkt neuen dir ein. Denn die Freuden sind Feuer, sind flammendes Licht. Jeder Schlag, der es teilt, gleich ist er geheilt. Klage nicht. Die schwarze Zither ergriff meine Hand. Es horchte mein Ohr, wie sie sang und sprach. Meine Finger gingen den Saiten nach, den silbernen Brücken, die hingespannt von der Welt unseres Lebens zum Märchenland. Und sie, eine Brücke brach. Ein lustiges Lied durchs Herz mir scholl. Ich rührte die Zither. Wie gell, wie schrill. Alle Saiten zitterten freudevoll. Nur eine blieb still. Ein ernster Gesang schritt langsam daher. Ich harrt auf sein Kommen, welch raues Gebrumm. Alle Saiten regten sich müd und schwer. Nur eine blieb stumm. Wie tönte sonst Freude und Schmerz so schön? Heute war nur ein Misslaut der heitere Sang. Und das Lied der Schwermut war dumpfes Gedröhn. Eine Saite zersprang. Und wenn auch eine Brücke dir bricht, die hin dich führt zum Glücklichsein, zum Glücklichsein und zum Fröhlichsein, so sind ja doch alle anderen noch dein. Klage nicht.